im Camp zum Front von der Zombie-Wand. Im Camp zum Front, wo es spukt in der Nacht. Im Camp zum Front nimm dich in Acht. Im Camp zum Front wird das Monster in dir wach. Im Camp zum Front, yeah! Im Camp zum Front! Camp Sonnenschein! Jetzt kann uns nichts mehr aufhalten. Das wird ein hammermäßiger Sommer, oder, Schwesterchen? Schlag ein! Schlimm genug, dass ich den Sommer mit meinem Bruder zusammen sein muss. Jetzt muss ich auch noch mit dir reden. Ich warne dich, Scotty. Blamier mich nicht vor dem Sohn des Campbesitzers. Hi, Berthold! Hey, Susi! Hallo, Scotty. Bereit für den Titel größter Camp-Loser? Oh, nicht mal du kannst mir meinen Sommer ruinieren, Berthold. Na, das werden wir ja noch sehen. Wir sind voll besetzt, Scotty. Da musst du wohl den Loser-Express nehmen. Berthold! Ich bin... Okay. Oh, das ist Kurt. Ich bin Greta. Hallo, ich bin Scotty. Bereit für den besten Sommer aller Zeiten im Camp Sonnenschein? Ja, ich kann's kaum erwarten, meinen Sommer auf einem Plastikspielplatz mit Langweilern zu verbringen. Nimm's nicht persönlich. Oh, na hör mal. Das wird total abgefahren, mitten in der freien Natur, in einem Supercamp. Da vorne ist es. Da bin ich mal gespannt, wo ihr ankommt. Das sieht aber nicht aus wie Camp Sonnenschein. Endstation, Kinder. Ich rufe uns mein Taxi. Na toll, wir haben keinen Empfang. Ich hab schon auf euch gewartet. Warte ruhig weiter, Kumpel. Vorsicht mit den Schweigen, Kinder! Das könnte ins Auge gehen! Wo laufen wir hin, Scotty? Egal, Hauptsache von hier weg! Lauft nicht in den Wald! Da ist es zu gefährlich! Gefährlich! Was ist das für ein Ort? Camp gruseln bis zum Umfallen? Ach, das ist doch ein Witz. Ein Zombie mit einer Kettensägehand und ein riesiger, blutüberströmter Fellball? Ich glaube, der Fellball ist ein Bigfoot. Die sind normalerweise schüchtern und fressen Menschen nur, wenn sie großen Hunger haben. Oh, wie beruhigend. Oh, Zeit für ein kleines Fresschen. Wer will als Erster? Kurt, los, komm! Na, den kennen wir auch schon. Herr Sonnenschein. Denk dir lieber was aus, statt hier blöd in der Gegend rumzuglotzen, Scotty. Gib mir dein Handy. Ich bin mir sicher, ich habe hier oben Empfang. Okay, aber beeil dich. Dieses Krakenmonster geht mir voll auf den Senkel. Hallo. Susi, Hilfe! Eine Kettensägenhand und ein Bigfoot-Ding und ein Millionen-Tentakel-Monster haben es hier auf uns abgesehen. Hi, kleiner Bruder.
Ich weiß nicht, warum du in den falschen Bus gestiegen bist, aber hier verpasst du total was. Aber... In Camp Sonnenschein haben wir einen Warmwasserpool und eine Eisbar, die rund um die Uhr geöffnet ist. Natürlich bin ich die neue Camp Queen. Susi, du musst uns helfen! Brüll mich nicht an, Scotty! Ich bin nicht taub! Außer ich will nicht hören, was du gerade sagst. Also, was hast du gesagt? Ich hab gesagt, hol uns hier raus, bevor wir alle Monsterfutter werden! Du bist echt witzig. Na dann, ich muss... Slimy, lass die Kinder sofort wieder runter! Ich kümmere mich um die Kleinen. Wir haben nämlich viel mit euch vor. Ich komm mal zurück! Puh, hier drin sind wir erstmal sicher. Ach, meinst du? Ich schlaf oben. Hey, die blöde Tür klemmt. Aber keine Angst, Kinder, das hält uns nicht auf. Lasst uns rein, ihr kleinen Monster. Wir haben euch zum Fressen gern. Los, kommt, das ist unsere Chance für einen Ausbruch. Hey. Wo sind die hin? Psst. Die Pflanze hatte ich auch zum Fressen gern. Okay, versuchen wir es nochmal. Na los, Mina! Wir müssen zum Camp Sonnenschein, und zwar schnell. Zum Glück bin ich Experte im Schlösserknacken. Hab's gleich geschafft. Ah, wie geht dieses Ding auf? Lass mich mal ran, du Experte. Rein mit dir, Kurt. Aber ich möchte nicht gehen. Hallo, kleines Fischlein. Hast du Appetit auf Truthahnschinken? Anhalten, Koffer! Komm zurück! Sie kommen uns nach? Hallo, Leute! Oh nein, los, kommt! Los, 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 los! Slimy, halte sie auf! Greta, schnell, wirf den Truthahnschinken in ihr Boot! Truthahnschinken? Ich bin dann mal so frei! Das Fischlein mag Truthahnschinken! Hey, wir haben es geschafft. Na, wie war ich? Ich habe uns gerettet. Also, da bin ich mir nicht ganz sicher, Scotty. Na, sowas. Wir haben Gäste von der anderen Seite des Sees. Macht ihr mit beim Wassermelonenkernspucken anlässlich der Eröffnung von Camp Sonnenschein? Ja, ihr Sumpfcamper. Ihr dürft unsere neuen Ziele sein. Oh ja. Tut mir leid, kleiner Bruder, aber ich bin jetzt die Camp Queen. Solche gemeinen Spielchen gehören eben dazu. Die ist deine Schwester? Unsere neue Miss Sonnenschein ist Susi. Würde bitte jemand die Verliererin von der Bühne holen? Ich würde meinen Sommer lieber in einer Schlangengrube verbringen, als mit deiner Schwester Susi. Du hast recht, Greta. Im Camp Sonnenschein zu leben ist viel schlimmer als in unserem Monstercamp. Achtung, Sonnenscheinchen! Seid ihr bereit zu spucken? Ja! Reinbeißen? Fertig? Und spucke! Hört auf, unsere Camper zu ärgern! Das sind die einzigen, die wir haben! Ihr Camper habt mich zu Tode erschreckt! Aber... Du bist ein Zombie. Klar bin ich ein Zombie, aber ich hab trotzdem mein Herz. Seht ihr? Wir warten jetzt schon seit Ewigkeiten auf frische, waschechte Kembo. Aber wir verstehen natürlich, wenn ihr nicht bei uns bleiben wollt. Doch niemand sollte mit diesen falschen Sonnenscheintypen leben. Och, diese Kids machen mir Angst. Keine Sorge, von jetzt an sind wir echte Sumpfcamper. Wir stehen zu euch. Ah!
Seht ihr, Leute? Camp Sumpfgrund ist doch kein so schlechter Ort. Mir gefällt's hier. Ein würdiger Anlass, um unseren Camp Sumpfgrund-Song zu spielen. Bereit, Rosalind? Na klar! Sawyer? Leg los, Amund! Das ist Musik für meine Ohren. Liebe Mama, das wird garantiert der beste Sommer aller Zeiten. Camp Sumpfgrund ist der Brüller. Liebe Mama, es ging ziemlich hitzig zu im Camp Sumpfgrund. Bitte schick mir ein paar neue Turnschuhe. Meine sind irgendwie geschmolzen. Raus aus den Federn, ihr Camper! Vor uns liegt ein wundervoller Tag. Ich weiß nicht, ob das ein Traum ist. Kann mich vielleicht mal jemand kneifen? Ich bin gespannt wie ein Flitzebogen. Komm runter, Kurt. Von mir aus kann's losgehen. Also, ich werde dich Flocki nennen. Hey, Scotty! Wie gefällt dir die neue Yacht von Camp Sonnenschein? Hier gibt's alles, was es in eurem Losercamp nicht gibt. Wart's ab! Wer braucht schon so ein Brotterboot, wenn man eine Rasserrutsche, Wasserrutsche hat? Mamina! Da fehlt der TÜV! Oh, alles okay, Sawyer? Bertolt hat ja recht. Mit dem sauteuren Zeug der Sonnenscheiner können wir es nie im Leben aufnehmen. Sumpfgrund ist das beste Camp aller Zeiten und das werden wir beweisen. Hast du gehört, Bertolt? Alles, was die Sonnenscheiner machen, können die Sumpfcamper besser. Herausforderung angenommen. Achtung, hier ist die ultimative Kletterwand. Versuch das zu toppen, Scotty. Das nennst du Kletterwand? Das hier ist eine Kletterwand. Vielleicht sollten wir umdrehen, Kinder. Wo du ist, wie soll ich klagen? Naja, gefährlich. Wenn selbst der unsterbliche Zombie nervös ist, glaubst du dann nicht, dass das eine ziemlich blöde Idee ist? Bertolt zu besiegen ist immer eine super Idee. Versuch das zu übertreffen, Bertolt. Ich hab gewonnen! Dann versuch mal, das zu übertreffen. Ein kleiner Schritt für Camp Sonnenschein. Und der große Verlierer ist Camp Sumpfgrund. Ich will nicht nochmal sterben. Unser Campleiter ist ein unkaputtbarer Pfannkuchen. Ich liebe Pfannkuchen. Ich fang dich auf, Scotty. Oh, eine Münze. Die bringt Glück. Es ist ein Scotty. Euer Camp ist langweilig. Camp Sumpfgrund ist zwar gruselig, furchteinflößend und vor allen Dingen nicht in geringster Weise sicher. Aber es ist nicht und es wird auch niemals langweilig sein. Ah, Stricken, eine noble Kunst, das Handwerk der Könige. Als König Arthur den Thron von Camelot bestieg, hisste er eine Fahne, die von Merlin persönlich gestrickt wurde. Peruanisches Hochland mit einer Spur Alpaka. Wir sehen uns wieder, eure Wolligkeit. Das ist hammermäßig. Versuch das mal nachzumachen, Bert Schmold. Das schlage ich sogar mit hinter dem Rücken gefesselten Händen.
Camp Sonnenschein macht die voll schärferen Kunstwerke im New Style. Dagegen ist euer Zeug oldschool. Kommt, Leute, haut rein. Die Ehre unseres Camps steht auf dem Spiel. Los, los, los. Heia, heia. Wunderhübsch. Umwerfend schön. Extravagant. Ach ja? Ich hab schon wieder gewonnen. Camp Sonnenschein siegt und Camp Sumpfgrund fliegt. Dir werde ich zeigen, wer hier fliegt. Es wird Zeit, wie ein Engel zu fliegen. Also schnappt euch euer Holz und reitet in die wilde Welle. Los! Was? Jetzt wird gesurft. Abgefahren! Leute, diese Wellen sind das absolut Schärfste. Was für Wellen? Dieser See ist so windstill wie nur irgendwas. Ehe hier eine Welle kommt, sind wir alt und grau. Da können wir ewig warten. Dann sieh mal her, Scotty. Die einzigen Wellen in dieser Gegend macht mein fantastischer Surfsimulator. Im Camp Sonnenschein gibt's alles, was man braucht und was Spaß macht. Lass gut sein, Scotty. Geben wir es auf und sonnen uns lieber ein bisschen. Kommt nicht in Frage, Kurt. Dann leg mal los. Und los geht's. Schlag das, Berthold! Mit geschlossenen Augen! Sieh mal her, Berthold! Ich bin ein Skysurfer! Scotty, pass auf, wo du hinfliegst! Hä? Oh-oh! Hey, ich bin noch am Leben! Yeah! Juhu! Hast du das gesehen, Berthold? Ha! Darauf antworte ich dir mit einem gepflegten Popo-Verklag. Können wir jetzt endlich aufhören, uns mit Berthold zu messen und den Tag genießen? Du hast recht, wen interessiert der Typ? Genau, Scotty, verschwende nicht deine Zeit! Jeder weiß doch, dass Camp Sumpfgrund langweilig ist! Sumpfgrund ist nicht langweilig! Oh doch, das ist es. Und ich werde es beweisen, indem ich die Sonnenscheinflagge dort oben hisse. Auf den Berg Feuerspei. Wow, das würde nicht einmal ein Zombie verfluchen. Alles klar, Berthold. Nicht mal Scotty ist doof genug. Herausforderung angenommen! Im Ernst? Versuch das zu toppen, Scotty! Ich werde dich besiegen! Niemals. Nicht schon wieder. Diesmal soll er das schön allein machen. Ach, ich weiß nicht. Vielleicht braucht er Hilfe. Bergfeuerspeich irgendwie. Ja, du weißt schon. Irgendwie gefährlich. Schon klar. Los, komm, Kurt. Vorwärts! Sumpfgrund! Scotty, hast du nicht gehört, was Sawyer gesagt hat? Bergfeuerspeich ist irgendwie, du weißt schon, gefährlich. Ja, alles in unserem Camp ist gefährlich. Deshalb ist es ja so super. Der Supercamp-Sieg gehört so gut wie mir! Das werden wir ja sehen. Ja! So langsam, Berthold! Camp Sumpfgrund hat gewonnen! Nein! Das beste Camp aller Zeiten. Ist doch klar! Natürlich ist unser Camp das allerbeste. Das müssen wir doch nicht beweisen, Scotty. Ja, Flocky sieht das genauso. Ja, ihr habt recht. Berthold kann seine Flagge aufstellen, wo er will. Darauf kannst du wetten, Scotty. Ich nehme diesen Berg im Namen von Camp Sonnenschein in Besitz. Das beste Camp aller Zeiten. Oh nein! Ach, deswegen heißt er auch Berg Feuerspei. Reite die Welle! Reite die Welle! Ja! Los, komm mit, Kurt! Scotty! Haha! Ich liebe dieses Camp! Sieh mal, der fliegt! Hilfe! Hilfe! Rettet mich! Ich bin zu reich, um so früh zu sterben! Hör auf zu flennen, Berthold. Du bist in Sicherheit. Tja, du hast mich zwar gerettet, aber die Lava wird von eurem Sumpfcamp nicht viel übrig lassen. Wie schön.
Also das sollten wir uns von nahem ansehen. Super Idee, Berthold. Volle Kraft voraus. Hab ich doch gesagt, Camp Sumpfgrund ist das Beste. Das ist überhaupt nicht witzig, Scotty. Ich krieg schon noch meine Revanche. Der Geschmack des Sieges ist süß, meine Freunde. Das beste Camp aller Zeiten. Oh, Scotty, Flocky hat dich lieb. Das beste Camp aller Zeiten.